vorbei. Und komm nicht auf die Idee, den scheiß Anker da umme zum Schießen. Ich bin einfach, das Spiel, das haxt mir auf. Ich sag's Ihnen ganz ehrlich, es haxt mir nicht körperlich auf. Aber geistig bin ich ein ganz anderer Mensch nach dem Spiel. Hundertprozentig, das schwör ich enk. Eigentlich müssen jetzt bald einmal die Leute mit den weißen Turnschuhen, die werden jetzt dann schon langsam einmal angebracht. Ich bin ja gespannt, wie das mal wird, wenn ich dann wieder in die Arbeit geh. Kannst du jetzt einfach verrecken, du Arschloch, du Grintigs? Du gehst mir auf den Sack, Mann. Elden Lord. Thy deeds shall be met with failure, just as I. Ja, stirb endlich. Schau dir die Würmer von unten da, oder von oben, oder von alle Seiten, von mir aus auch von drinnen, aber komm mir ja nimmer in die Quere, ohne Witz. Ja, was haben wir jetzt da? Wir müssen da noch was finden und ich find nix. Also gibt's wahrscheinlich nix. Also das ist wahrscheinlich jetzt nicht logisch, aber don't come whining about pure Pokémon and other trivial junk like that. Don't waste your time coming to our headquarter in Veilstone. Ja, sag mir's natürlich, na, wo d' hiegehst, du Schupferbrunzen, du selten Blöde. Das darf ich erst recht noch in die Zeitung schreiben, dass er ja wirklich überhaupt keine Polizei und nix hinterherkommt. Mein Gott, hey. Manchmal muss ich echt fragen. So, ich kann Horrorfilme schauen, ist überhaupt kein Thema. Da bin ich richtig, richtig standhaft dagegen. Da tut's bei weitem nicht so weh. Aber Spiele, ich weiß auch nicht. Das ist, ich glaube, ich spiele so das Genre einfach so selten. Deswegen bin ich da ein wenig empfindlich noch. Noch. Ja, wer weiß, was enk noch für Schandtaten einfallen. Ja, okay, ich geh wieder zurück und tschüss dann. Ja, aber, hä, what the fuck? Oh, wait. Das hat jetzt hoffentlich keiner gesehen. Moment. Ich muss mich mal schnell um den braven Käfer da kümmern, okay? Ich bin gleich wieder da. Bitte nicht weggehen. Oh, leck mich. Geh ja nicht auf meine Kamera! Ich schwör's dir bei Gott. Verpiss dich. Moment. Ich hab den Schein durchschaut, das ist in Wirklichkeit eine Table Dance Bar, wenn du mich fragst. Das ist keine Taverne nicht. Da, die wackelt mit der, wer wollt vorher Depf sehen? Da habt ihr's. So, da Depf. So. Die Händ schön brav von der Hosen weglassen, ja? Freunde der Sonne. Ja? Ich hab meine Händ da, ich halt da einen Controller. Ja? Nicht, dass da irgendwie falsche Gedanken geschoben werden. Ne? Noch grad wo. Ja, das wird nicht funktionieren in Assassin's Creed, glaub ich. Ja, das ist ein super Versteck, weißt du das? Ja, natürlich. Ja, ja, ich seh das schon da. Brauchst gar nicht versuchen, du Hamperer. Bis dass das nächste Viech kommt, wo's mir einfach gnadenlos anschießt. Der Legolas schießt dem Elch aus 5 Kilometer Entfernung mit einem Arm auf den Rücken bunden einen stumpfen Pfeil mit einer durchhängenden Bogensehne ins Arschloch rein. Und zwar genau ins Arschloch. Ja? Der hat den Skill dazu. Ja? Und schaut dabei noch gut aus, richtig. Alle tragen Kostüme. Wie? So, auch an die die Frage, ich hätt einen Stachel, darf ich die bestäuben, was? Das glaub ich war ein Nein. Okay, dann geh ich wieder. So, was bist du? Du bist ein Welpen-Pokémon. Es ist ein Feen-Pokémon, what the fuck? Ich hab jetzt mit all, ein Feen-Pokémon schon so bald im Spiel. Holy shit. Dieses Pokémon fühlt sich glatt und feucht an. Game Freak, was habt ihr mit Game Freak gemacht und wer bist du? The fuck? What the hell? Was lese ich da grad? Holy shit! Dieses. Das kann ich jetzt irgendwie gar nicht glauben, dass das dort steht. Du sollst mir jetzt nicht erklären, wie man Innenarchitekt wird. Ich will zaubern, zefix nochmal. Professor Weasley hat Deek einmal diese Magie gezeigt. Deek denkt, Ihnen könnte das gefallen. Professor Weasley sagte, du wüsstest, wie man das Ambiente des Raumes ändert. Gewiss. Alter, wenn du Hogwarts Legacy kaufst, dann bist du automatisch Innenarchitekt. Aha, die kennen wir ja. War ziemlich cooler Arc, definitiv. Oh, jetzt kommt die blöde Fotze von hinten. Möchtest du eigentlich. Oh Gott, das hört sich zweifelhaft an. Ich hab's, nein, Leute, ich hab's nicht so gemeint, wie ich's gesagt hab, okay? Holt's eink bittschön zurück. Sag mal, was ist das? 02? Boah, leck, Alter, bist du behindert. Ja, ist mir wurscht. Scheiß auf Gegnerpräsenz. Okay, scheiß doch nicht auf Gegnerpräsenz. Okay, das war. Okay, da sollt man vielleicht nicht blindlings einrennen. Ah ja, der wär perfekt. Freunde der Sonne, so versteckt man im Jahr 2023 in Assassin's Creed Brotherhood Leichen. Ja? Die ist quasi unsichtbar. Die kann nicht entdeckt werden. Da. Er macht en Stage Diver. Das ist perfekt. Das war natürlich geplant, gell? Das ist aber hoffentlich klar. Das ist aber hoffentlich klar, dass das geplant war. Oh Mann. Zwei Pokémon. Es ist nicht dein Ernst. Du verarscht mich doch grad. Ah, vielleicht nicht. Oh, leck. Hallo, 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 hallo. Was geht da? Ah! Oh, leck mich am Arsch. Kurze Frage. Das Arkham Asylum, ist das ein Hochsicherheitsgefängnis oder einfach eine Irrenanstalt oder beides? Es ist immer wieder schön, auf meine kleine Hacienda zurückzukehren. Hochsicherheitsirrenanstalt. Okay, eine Kombi aus beidem, na toll. Der Deutsche Bundestag quasi. Okay, ich glaub, nach dem heutigen Stream werd ich einen Cooldown von. Einen Cooldown einmal dezent aufgetun. Das wird. Ich glaub, die Puppe hat er ziehen lassen. Da ist auch ein Trompetenkäfer draufgestiegen. Wenn jetzt so die Wache nicht stand, Burli. Ich tät dir dei Gitarr so ins Gesicht einhauen, dass du drei Paar Schuh zum Bremsen breichst. Das darfst du auch nimmer. So, was nochmal? Geplant ist halt noch eine Kellererweiterung, seitlich noch ein Raum mehr und eventuell noch ein extra Stauraum. Hau halt ab jetzt! Wenn ich meinen Chat lese. Geht doch. So. Grüß Gott. Habe die Ehre, Ripsi. Servus beinand. Ripsi, ist fit bei dir? Da warten wir wieder. Mittwochabend ist Lords of the Fallen Zeit, aber was ist mit meinem Stuhl eigentlich schon wieder verkehrt? Und den schon wieder verstellt. Fix lecken. Hast du überhaupt nicht bequem sitzen. Wie geht's euch? Ripsi, alles fit bei dir? Schön, dass du da bist. Ich hoff, es ist alles in Ordnung bei dir. Ja. Ich hab jetzt meine Nachtschicht die Woche auch überstanden. Gott sei Dank. Haben wir heute und morgen haben wir frei. Und am Freitag, Samstag werden wir eine Frühschicht machen müssen. Das hilft einem leider nicht. Aber das ist fein. Wer ist das? Habe die Ehre, Birgit, die wackelt schon wieder mit dem Kopf, sehr gut. Habe die Ehre, grüß dich. Na, hab Bronchitis aufgefasst und bin am Stand, was? Bin Stand mit heit, was? Was? Und bin Stand mit heit. Anyways, oh, es tut mir natürlich leid, dass du dir die Bronchitis eingefangen hast. Ich wünsch dir natürlich auch an der Stelle schnelle Genesung. Ich hoff, ich kann dir ein bisschen Abhilfe mit Lords of the Fallen schaffen, ja? Also, ich bin mir jetzt nicht so hundertprozentig sicher, aber ich glaub, dass wir langsam Richtung Finale zusteuern. Keine Ahnung, wir haben ja jetzt vier Leuchtfeuer quasi gereinigt. Eins ist noch nicht so ganz rein. Ich schätze aber mal, dass wir das vielleicht heute sogar schaffen könnten. Müssen wir mal schauen. Dann sehen wir's schon. Aber ich vermute mal, dass wir so ziemlich im Late Game von Lords of the Fallen bereits angekommen haben. Ja, weil wir haben jetzt theoretisch noch einmal einen zweiten Deralium-Brocken gekriegt, womit wir eine weitere Waffe auf plus 10 machen können. Ob ma des wahrhaben werren, weiß ich noch net, glaub ich, oder wahrnemmen werren, des glaub ich eher net, weil ma mit de Waffen, die ma aktuell haben, eigentlich ganz gut klarkommen. Also ich schätz mal, die Gear und die Waffen, die ma jetzt haben, oder generell des ganze Setting, was ma jetzt haben, des werren ma so beibehalten, vermutlich, außer ma finden noch irgendwas Herausragendes. Aber müssen ma mal schauen. Krankenstand, ach so, okay. Ja gut, wie gesagt, natürlich gute Besserung an der Stelle. Erst mal en Tag abduschen, wie geht, weißt du, eh net zu weit rausschwimmen und danke dir für den Lurk. Und schön sauber werden. Ansonsten, gibt's irgendwas Neues? Soweit eigentlich net wirklich. Der Frau Bazi geht's entsprechend gut. Die kommt jetzt dann heim, da werd ich dann kurz in den Pausenscreen wechseln, weil die hab ich heut noch gar net gesehen. Aber ansonsten gibt's eigentlich net wirklich Sonderbares Neues zum Berichten, sozusagen, ne? Also, zumindest fällt mir jetzt grad nix ein. Aber gut. Schwimmflügel net vergessen. Ja, genau, die Schwimmflügel. Die Schwimmflügel in der Duschen, die haben ihm noch nie net geschadt. Wer geht net mit Schwimmflügel in Duschen? Ich versteh die Frage net. Ah, ich net, weil ich kann im Schwimmerbecken stehen. So. Habe die Ehre, Dev, habe die Ehre. Grüß dich Gott. Danke dir für deinen Lurk. Pass auf, ich hab zwar noch keinen Moderator net da, aber des lass ma jetzt ausnahmsweise mal auch net nehmen. Ne? Ah, wie geht's dir? Alles fit bei dir? Leute, schaut mal beim Dev vorbei. Professioneller Monster Hunter Spieler, der wo mir unter anderem ein klein wenig was beigebracht hat. Also unbedingt mal draufschauen. Sehr sympathischer Kerl. Und aufs Following drucken, ja. Gibt's, wie gesagt, sehr, sehr hochklassischen Monster Hunter Content zu genießen. Alles gut bei dir? Das freut mich zu hören. Ich hoff, bei Frau und Kind ebenfalls alles in Ordnung. Und angenehmen Restarbeitstag wünsch ich dir. Ich hoff, du hast es halbwegs ruhig gehabt heut. Ja, ja, klar, also alles zauberhaft soweit. Also ich kann nicht klagen. Ich hab jetzt heut und morgen Freischicht. Ich hab jetzt Nachtschicht hinter mir. Also soweit alles im grünen Bereich. Andere posten schon fertig eingepackte Weihnachtsgeschenke. Ich hab heut erst Lukas bestellt. Wir haben, was des angeht, eigentlich noch gar nix da. Aber des wird die nächsten Tage, Wochen auch auf uns zukommen. Stunde noch? Ah ja, okay, gut. Stunde, die hast gleich rum. Ja, geht mal ein bissel zocken, also entspann heut, mach noch ein bissel was, dann bin ich fertig für heut. Und später dann wahrscheinlich streamen, right? Weil Mittwoch? Oder kommt was dazwischen? Weil heut Abend sollt ich's tatsächlich mal schaffen, wieder vorbeizuschauen. Na, morgen. Okay, morgen ist Donnerstag. So, ja, kannt ich schaffen. Donnerstagabend kannt ich schaffen. Muss nur noch 2 Tage im Moment. Ah, stimmt, da war ja was. Ja, richtig. Richtig. Hab ich jetzt grad net auf dem Schirm gehabt. Einmal sorry. Gut, dass er noch arbeiten ist. Ja, hoffentlich liest er den Chat net noch bei die VODs. Wie geht? Hoffentlich schaut er sich die VODs net an. Oder die VOD jetzt und zeigt das, was du geschrieben hast. Aber gehen wir mal net davon aus. Naja, gut. Er schaut sowas net nach. Ja, okay, gut, dann ist fein. Okay. Der ist net so geschubst wie ich in der Hinsicht. Hey, hallo, VOD-Content? Guter Content, ja? Nachschau-Gang. Nachschau-Gang muss auch gewürdigt sein, auf jeden Fall. Ich mein, es kannst sich alles andere anschauen, aber es schaut sich halt teilweise mein Stuff an. Auf welcher Plattform auch immer, ob jetzt auf YouTube oder auf Twitch. Je nachdem. Nachschau-Gang hier, sehr schön. Danke dir. Freunde der Sonne, der Stream heut wird wie immer etwa bis 7:30 gehen. Deswegen tät ich vorschlagen, verdrödelt ma net so viel Zeit und schauen ma langsam ins Spiel. Ich hab heut Lords of the Fallen und gestern und also seit dem Stream Lords of the Fallen nimmer offen gehabt. Es kann sein, dass ein Update gekommen ist. Ich weiß es nicht, werden ma außerfinden. Dann sehen wir's schon. Ja, dann machen wir jetzt einmal leise, damit nichts passiert. Und dann schauen wir mal, was Lords of the Fallen heute so für uns in petto hat. Wie gesagt, wenn jetzt dann Frau Bazi die nächsten Minuten heimkommt, werde ich kurz im Pausenscreen gehen und werde mal geschwind die Lage abchecken, ne? Weil ich hab sie heut noch nicht gesehen und ja. Ansonsten geht's ganz normal dahin, hoffe ich mal. Gut, kein Update. Muss nichts Gutes heißen, muss aber auch nichts Schlechtes heißen. Dann schauen wir einfach. Spieleton müsst jetzt eigentlich haben, soweit, ja. Gut, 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 gut. Ich möcht jetzt nur noch schnell zwo Sachen abgrasen, bevor mer in der Abtei weiter tun. Weil das juckt mir, oder das is mir letztes Mal kurz bevor mer offline gegangen han, noch aufgefallen, was mer noch machen könnten. Ich hab dem geschrieben, dass er ab heut Let's Dance Tickets gab. Deshalb gut, dass er noch nicht da ist. Let's Dance. Schaut, möcht's enk das live anschauen, oder wie seh ich das? So, Freunde der Sonne. Jetzt schauen wir mal. Ich will mich jetzt erscht einmal folgendermaßen nochmal schnell kurz in dem Nest umschauen, weil da is ja ein großer See und da kann man im Reich der Toten einigehen. Ich bin mir jetzt nicht sicher, ob wir da schon einmal gewesen han oder nicht. Wenn nicht, dann werden wir jetzt da mal schnell kurz Backtracking betreiben. Und andernfalls haben wir dann da soweit alles abgegrast. Ja, da war ja letztes Mal noch der Bosskampf, den wo wir im Second Try gelegt haben. Und dann werden wir schon sehen. Dann war da ja runter kurz drauf nochmal ein Bosskampf. Der, wo uns irgendwie schon dreimal angegriffen hat, aber dann immer verschwunden is. Wobei ich mir fast vorstellen kann, dass das eventuell sogar der Endboss is. Unter Umständen. Weil der hat's ja massivst auf unsere Lampen abgesehen. Müssen wir mal schauen. Wir lieben Let's Dance und hätten Bock, ist mal in München an einem Samstag. Dancing on Ice war auch mal geil, weil's da sämtliche Teilnehmer auf die Fresse gehauen hat. Okay, es hat quasi nur zwecks der Schadenfreude dort. I see what it is. Na, Frau Bazi schaut sich das ab und zu im Fernsehen an, wenn's kommt. Mich reizt's nicht, aber es is ja nicht, es kann ja nicht jeder alles mögen. So, da war der andere Bosskampf dann noch kurz drauf, da wo wir wieder mal aufs Maul gekriegt haben. Da hinten ist das letzte Leuchtfeuer. Und ich will jetzt wissen, ob's da drin noch irgendwas zum Holen gibt. Werden wir jetzt rausfinden, da ich sagen. Da gibt's auf alle Fälle irgendein Item. Ein Elstrix, was auch immer das ist. Sollten wir nicht einfach bei Sendung Werbung. Ja, du, wenn du halt normales Fernsehen schaust, schaust du eigentlich Werbung mit ein bisschen Sendung. So. Das ist ein Tatsachenbericht. Gut, da waren wir aber wohl noch nicht. Da waren wir definitiv noch nicht. Müssen wir schauen, wo das hinführt. Aha. Ah, das ist wieder so ein Mottenviech. Magst du bitte da runterkommen? Das war ganz lieb von dir. Stirb! Wiedergeburt-Larve, okay, da können wir unsere Stats ändern. So. King of Barbecue, habe die Ehre, grüß dich Gott. Wie ist das Wertebefinden? Hey du, ich kann nicht klagen. Ich hoff, bei dir passt auch alles und schön, dass du da bist. Ich hoff, du hast einen angenehmen Mittwoch gehabt. Da gehen wir schnell Pulver und so Zeug nehmen und dann ein neuer Tee. Passt schon, Ripsi. Da rennt ich nicht. Oh, da. Ah, das ist wieder so ein Mistvieh, okay. Mit dem nehmen wir's diesmal auf. Aua. So, was hammer da? Eine heilige Quintessenz. Ja, das hat sich gelohnt. Perfekt. Dann können wir unsere Heilung erhöhen. Berb, habe die Ehre, grüß dich. Alles fit bei dir? Ich will gleich nochmal nachlesen, was der jetzt alles aufgetaucht ist. Gut, dann gehen wir mal stiften, schauen, dass wir wieder zurückkommen. Damit uns Reich der Toten nicht ganz so stark ans Leder will. King of Barbecue, bei dir ist hoffentlich auch alles fit. Wir finden es tatsächlich interessant, nicht Schadenfreude, Lucky fachsimpelt da immer mit. Ach so, ich seh schon, ihr seid quasi dem Tanzen quasi verfallen, so, wenn man so will, ne? So. Ja gut, das hat sich ja schon mal gelohnt, das Backtracking da, ne? So, darf aber trotzdem schauen, dass wir langsam zurückkommen. Ja, da haben wir eins, zwei. Perfekt. Ah, da geht's aus, ja, okay. Schlechte Leit geht's aber auch gut. Ja, nur mit dem Unterschied, dass du kein schlechter Mensch nicht bist. Abgesehen davon. Aber schön, dass dir gut geht. Um's auf den Punkt zu bringen, ne? Beim Wert passt auch alles, genauso soll's doch sein. Das freut mich. Ne? Wenn ich nachfrag, wie's der Bazi gehen geht, und es geht ja noch gut. Das ist das Allerwichtigste. Ja, da mal aus dem Reich der Toten raus. Weiß ich jetzt gar nicht, ob ich das letztes Mal aktiviert hab. Andenken an die leere Krähe, stimmt, da können wir gleich mal schauen, ob wir da Bosswaffen oder was craften können. Gut, zurück in unser Hut. Quintessenz aufwerten und schauen, was wir da für Bosswaffen oder halt generell, was wir da craften können von dem Ding. Sollen wir mal luren. Jetzt werten wir erst einmal unsere Heilung. Jetzt haben wir dann 70 Ladungen, ja, das wär schön. Jetzt haben wir dann sieben Ladungen und 90 Prozent Heilungs-, also quasi 90 Prozent Heilwirkung. Das ist schon richtig gut. Nehmen wir auf alle Fälle mit. Sanctified vessel, may Orius's divine radiance flow through me and into you. Sehr gut. Gut, dann schauen wir gleich mal nach, was wir mit dem Andenken holen können. Ein Andenken darbringen. So, was haben wir denn da? Jetzt passt's auf. Das haben wir schon, das haben wir auch schon. Die leere Krähe. So, was können wir da machen? Können wir uns irgendein so Gewand herstellen? Irgendeine Maske, die die Gestalt eines jungen Mädchens trägt. Ein trauernder Blick beschwört eine schwebende Umbra-Kreatur, die Eissplitter herabregnen lässt. Okay, ist nix für uns. Ist also nix für uns. Na gut, dann haben wir das auch geklärt. Dann können wir eigentlich, jetzt passt's auf, genau. Zweiter Backtracking-Punkt, der soll halt auch nicht allzu lang dauern. Da muss ich jetzt nur noch mal schauen, wie wir da genau am besten hinkommen. Aber ich glaube, es ist gescheiter, wir laufen von dem Punkt aus. Da hat uns ja der Boss vom letzten Mal, der Schnitter, der komische, der wo hinter unserer Laterne her ist, hat uns ja da einmal ein bissel böse angegriffen in diesem Areal und da war's aber nur weitergegangen. Und ich will jetzt wissen, ob's da dann weitergang. Ob wir da vielleicht eventuell nochmal ein Gebiet entdecken können. Was ich per se zwar jetzt bezweifle, aber ich will lieber mal nachschauen, nicht, dass wir irgendwo was holen können, was vielleicht relevant war. Der Onkel Bazi, Obacht, also jetzt muss ich hier aa mal schreiben. Ja, der Herr Onkel Bazi, hab ich die Ehre. Ich hab schon gesehen, dass du mal gefollowt hast. Vielen Dank dafür an der Stelle. Mir hammer quasi Namensvetter. Oder wie sag ich das? Also, hab ich mich jetzt da in die Eck eineglitscht, oder was, ist das dei Ernst? Ist das dei Ernst? Ich bin jetzt da. Ja, Herrgott selig. Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Wie gesagt, nochmal merci für dei Following. So, wir gehen jetzt da mal ein wenig stiften. So, da war ja der Bosskampf. Aber da scheint's nicht weiterzugehen. Okay, gut, dann hat sich das quasi aa erledigt. Alter, wie viele Gegner mir da noch laufen, gell? Gut, die gehen halt jetzt alle fast One-Hit, gell? Sollte man halt vielleicht aa dazu sagen. Okay, da gibt's dann quasi aa nix mehr. So, grad Feierabend, ich hab dich über die Twitch Clips Germany gefunden. Da dacht ich mir, musst einmal Hallo sagen. Wie jetzt? Ich bin in Twitch Clips Germany? Schon wieder, oder was? Is das serious? Aber freut mich, dass du hergefunden hast. Also kannst nur e Bosswaffen draus machen aus der Erinnerung. Rüstung, Bosswaffen, Zauber, irgendwie sowas. Für das kannst, also das ist eigentlich quasi typisch für die Souls-Spiele, du kannst halt aus Seelen von die Bosse immer irgendwas craften. So, ne? Die haben da jetzt so einen 24/7-Stream hier, da hab ich mal geschaut. Ah, okay. Also jetzt quasi nicht aus einem YouTube-Video von einer, oder wie? Aber nice, freut mich, dass du da bist. Schön, schön. Sowas wie Zaubereien oder Pyromantien gibt's ja nicht in dem Spiel. Doch! Zauberei ist quasi Strahlen, also das hier. Und Pyromantie ist das da. Das heißt in dem Spiel aber Inferno. Also es gibt schon Pyromantie und Zauberei. Heißt nur anders. Gut, dann schauen wir uns in der Abtei noch um. Da findet man mit Sicherheit auch noch das eine oder andere. Ah, da haben wir ja aufgekommen, ja genau. Hier aus dem Stream, okay. Na, wie gesagt, es freut mich, wenn da Leute herfinden zu uns. Und wenn's einer taugt. Fühl dich auf jeden Fall herzlich willkommen bei uns. Oh, Abgang, du Mistvieh. So, da weiß ich noch, da ist ein ziemlich ekelhafter Gegner. Der steht genau da. So, da ist ein Hund auch noch zur Bewachung. Ja, perfekt. Einer ist er. Einfach mal zerstompt. Okay, ihr Blut tickt. Ihr Blut, ihr Vergiftung tickt. Stirb. Oleg schubst da bei uns und es ist zauberhaft flauschig. Mister Ripsy, na, besser hättest du das jetzt eigentlich nicht auf den Punkt treffen können. Da hast du recht. Es ist zauberhaft flauschig. Ja. So, da ist da hinten einer angeflogen gekommen, das weiß ich noch vom letzten Mal. Ja, ja, da hinten steht er schon. Und peitscht sich selber. Alter, is der schnell vergift, holy shit. Ja gut, passiert uns aa nix, ne? Mache mer's wieder so. Gut, gut. So, do hammer dann en Shortcut. Do hinten liegt auf alle Fälle irgendebbes. Genau, und do ware mer ja letztes Mal. Do hammer ja den NPC noch getroffen. Genau. Was heißt letztes Mal? Is aa schon wieder Zeit her, dass mer do gewesen sind. Gut, vergiftet is er auf jeden Fall schon einmal. Es is so schön, dass du die Gegner alle so leicht biten kannst. Easy. Glaub, dass mer zum jetzigen Zeitpunkt schon gut stark sind. Do gehn mer lieber nirgendswo ein Risiko ein. Genau, do hammer die Truhe noch aufgemacht. Ja, was is dei Mission jetzt? Okay. Also auf alle Fälle irgend so ein Mottenviech, das wo uns grad ans Leder will. Do kann mer beten rein theoretisch. So, dann schaue mer mal. Do oben is nämlich noch so e Bogenschützin, die geht do umspazieren. Und do hinten im Eck springt uns irgend so e gefoltertes Viech an, das wo den komischen Panzerkäfig do, den Stachelkäfig auf dem Kopf hat, das, was mer grad eben schon gekillt haben. Jetzt muss ich nur noch mal schauen, wie mer do aufkommen. Also ich glaub, do. Durch irgendeine Tür, die hat mer dann durchgehen können. Aber das, glaub ich, war oben. Genau, do steht aa der eine NPC. So, do geht's aa noch weiter. Do warten mer aber noch. Do kann mer unsern Setzling her, ich glaub, das leisten mer uns jetzt an der Stell sogar, weil mir haben ja eh zwei aktuell. Möcht ich aber jetzt net unbedingt ruhen, aber auf alle Fälle haben mer do mal en Setzling. Ah ja, wenn sie do herkommt, is natürlich gut für uns. Ja. Ah, do steht der andere hinten. Hallo? Aua. Schaut em gut aus. So, da hinten war nämlich ebbs. Du hast mit dem rechten Ton hast du. Okay, durch irgendeine Tier hat man aber da durchgehen können. Oder war die doch herunter da? Muss ich nochmal schauen. Wenn wir uns mal heilen, damit nichts passiert. Oder war das da? Ah, ich glaub, das ist die gewesen. Ah, ja, genau. Stimmt, und da hat man ins Reich der Toten gehen können und dann hat man da irgendwo aussteigen können und da haben wir dann in den Tod gestürzt. Ja, genau. Weiß ich schon noch. Aber gehen wir erst mal auf der anderen Seite weiter. Das schauen wir uns aber auf alle Fälle noch an. Es ist zumindest schon mal vergiftet. Eigentlich nur noch eine Frage der Zeit. Da hinten steht auch irgendjemand. Ach, das sind die Mönche. Okay, ja gut, die interessieren mich jetzt erstmal nicht. Ah, die kommt runter, oder? Fuck, ich hab mich verdruckt. Easy, die stört nimmer. So, was gibt's da hinten? Okay, da ist jetzt nichts Besonderes. Da unten ist auf alle Fälle irgendwas in dem Baum drin. Okay, was haben wir da noch? Oh, da ist wieder so ein großer. Ich find das nicht so geil, dass du die ganzen Gegner so richtig leicht mit genügend Abstand mit die Wurfobjekte schon zerstören kannst. So, da herunter war, glaub ich, dann der Shortcut, right? Genau, da ist der Shortcut. Den aktivieren wir natürlich gleich einmal. So, das heißt, wenn wir jetzt sterben daten, können wir dann jederzeit da wieder durchlaufen. Das ist gut für uns. Guter Wurfhammer. Der hat einen sauberen Wurfhammer. Definitiv, ja. So, da schaut's mir an, wie wenn man da irgendwas tun kann. Da ist auf alle Fälle, aha. So, gut, wie es ist, das probieren wir jetzt. Okay. Aha. So, mal schauen. Moment einmal. Und nochmal retour gehen. Billinger, habe die Ehre, grüß dich, gut, wie geht's dir? Alles fit bei dir? Machen wir jetzt die Motten da herum kaputt. Also halt das, das ist wieder so eine Erinnerung. And as I willingly relinquish this token of my past life, so too do I relinquish my past entire. For I have been reborn in the light of our eternal Lady and proven myself worthy. So, da müssen wir jetzt da nochmal schauen. Da muss da irgendwie. Aha, da ist ein Latern, siehst du da. Mir geht's soweit relativ gut und wie geht's enk so? Du, hey, ich kann nicht klagen. Bei mir ist alles zauberhaft soweit. Schön, dass bei dir soweit auch alles in Ordnung ist. Und ich hoff, du hast einen angenehmen Tag gehabt. So, aber warum jetzt, Moment einmal. Achso, da hätt ich vielleicht jetzt gar nicht aufsteigen dürfen. Das kann natürlich jetzt möglich sein. Jetzt passt auf, da müssen wir jetzt einmal, was das eh, was ist. Aha. Aha, da fahrt da eine Plattform raus. Okay, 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 okay. I see what it is, man. Ah ja, so macht das mehr Sinn. Da haben wir nämlich letztes Mal gnadenlos baden gegangen. Wie auch jetzt. Gut, dass ich mir den Shortcut gemacht hab. Ja, Springen in dem Spiel ist komisch. Das, glaub ich, hab ich schon mal erwähnt. Jetzt bin ich mir aber nicht sicher, wo ich jetzt spawn. Spawn ich jetzt beim Setzling? Okay, fein. Setzling ist fein. Beim Setzling ist fein. So, weil da kommt nämlich der andere nicht durch. Beziehungsweise doch, jetzt kommt er schon durch. Ach, das bleibt deaktiv. Okay, das ist gut für mich. Dann schauen wir mal, wo's da hingeht. Es gibt einen Abzug bei der Bewertung. Das wird mit unter anderem auch einfließen in die Bewertung, definitiv, klar. So ehrlich müssen wir uns da dann schon sein, dass wir da auch Punkte aufzählen, die wo ich in dem Spiel halt die wo ich in dem Spiel nicht so gut gefunden hab. So, was ist jetzt da Phase? Ach, da muss ich jetzt wieder fallen lassen, oder was? Ja, zauberhaft. Ach, da war der Lorter gewesen. Ja, okay, ich Blindgänger. So, da kann man zurück. Okay. Okay, da gibt's ein Rüstungsset von einem Kind. Zupf die. Da soll ich aber vermutlich jetzt nicht hin, oder? Das schaut nicht so aus, wie wenn ich da hin kannt. Ja, okay, da kann er mal. Moment einmal, da ist ein Tier. Da ist ein Tier. Okay, ich kann mir da eine Rüstung holen, quasi. Und sonst mehr oder weniger eigentlich nix. Hallo? Dankeschön. Ja, okay, weiß ich nicht, ob sich das jetzt rentiert hat. Vermute mal eher schwer nicht. Aber ist egal, weil wir rüsten da jetzt einfach wieder. Dann passt's wieder. Und wir investieren mal ein paar Seelen. Oder ein bissel noch ein wenig in die Ausdauer damit. Ich glaub, Ausdauer noch auf 30 und dann, mein ich, haben wir fein. Na gut, wir haben von den Stats her an und für sich jetzt auch schon fein. Da kann man nix sagen. Aber was das eh. Mehr Ausdauer ist halt auch mehr gut. Die haben noch zwei Pfeilen, haben die halt einfach gnadenlos vergiftet. Das ist schon heftig. Ja, der kommt wohl auch nicht vierer jetzt. Ah, jetzt. Na gut, du hättst halt aber auch schießen können, gell? So ist's net. Net, dass sich hinterher Beschwerden einschleichen bei mir. So, die is auch wahrscheinlich wieder auf zwei Speere vergiftet. Okay, auf drei Speere, fast. Langsam reiten. Okay, was is das? Brand- und Blutungsschaden, oder was? Okay, da uffbi zu geht's offensichtlich weiter. Aber da hat's ja noch irgendwas im Reich der Toten gegeben. Aber da bin ich mir jetzt ganz, da liegt auf alle Fälle Loot auf dem Dachl. Kann man etwa da umspringen oder was? Ah, da geht's dann da oben. Dann wird's wahrscheinlich da. Ah, so, ja, ja, ich seh schon. Okay. Is das Gelbe Heiligschaden? Das kann durchaus möglich sein. Das müsste Heiligschaden gewesen sein, ja? Heilig- und Blutungsschaden. Ja, okay, da, wenn wir sterben, dann schauen wir uns da nochmal um. Okay. Passt. Jetzt schauen wir erst einmal da weiter auf. Okay, da brauchen wir das Reich der Toten, sonst kommen wir da gar nicht erst weiter. Das wird wieder ein Shortcut sein, vermutlich. Au! Au! Alter, what the fuck? Alter, das Arschloch da oben is grintig. Zu allem Überfluss. Ah ja, du triffst mich quasi durch die Mauer. Das ist sehr, sehr nice. Okay, das Gebiet, das wird ekelhaft jetzt. Ah, du kannst wieder aus dem Reich der Toten raus. Okay, ich hab so die Vermutung, dass das nicht einfach wird. Moment. Das wird alles, aber garantiert nicht einfach. Gut, der erste ist schon mal weg. Da müssen wir ein bissel mit Bedacht rangehen an die ganze Geschichte. Gut, der is aa raus. Mir müssen eigentlich nur den da hinten irgendwie wegbringen, dann is eigentlich leicht, weil nur der, der wo von der Distanz da auf mich reinballert, der is ein bissel garstig. Wait a minute, jetzt passt so was. Jetzt bin ich aber mal gespannt, wie viel das der da einmal da oben aushält. Ah, doch schon einiges. Jetzt is er vergift, okay. Hä? Wo is er denn jetzt? Is er jetzt angestürzt, oder was? Okay, war gut für uns. Okay. Aber der is garstig da oben. Die Gebühr. Das is a Waffen. Die Gebühr. Eine Axt, an die Darstellungen von Schlachten eingraviert sind. Okay. Rumpfketten des Leidenschaft. Achso, ja, das is, okay. Ja. Das is quasi a Ausrüstung von einem von die Gegner da. Ich hör da aber noch irgendwo. Ich hör da noch irgendwo en Hund. Okay, da geht's ins Reich der Toten um. Da is ja irgendein Item zum. Wow! Warte mal, kann ich das noch aktivieren? Das konnt ich sogar noch aktivieren, das is gut. Ah, da is der Hund. Wo sitzt? Irgendwer schießt da. Ich hab's ganz genau gehört. Und da is noch mal irgendwo ein Hund. Ach, dahinter. Was da geben, hab ich jetzt kein Risiko nicht ein, gell? Oh, nice dodge. Ah, das hab ich mir fast gedacht, dass das nicht funktioniert. Wieder nice dodge. Holy shit. Ja gut, die werden normalerweise am Gift verrecken. So, da geht's nach unten. Gibt's da en Shortcut, maybe? Nope, da gibt's quasi nix. Ja. Nice Bild. Du lebst ja immer noch. Okay. So, jetzt passt's auf. Da hat man irgendwo ins Reich der Toten können, um da was zum Aktivieren, right? Machen wir das jetzt einfach einmal. Verbesserter Giftwurfspeer, das ist gut für uns. Ich bin mir nicht sicher. Ah, dahinter geht's dann weiter. Okay, ja gut, dann schauen wir uns aber erscht da hinten um. Dann schauen wir uns erscht da hinten um. Ist zwar jetzt ein bissel blöd, weil wir jetzt da den Punkt verschwenden müssen. Aber da hinten so geht's Richtung Leuchtfeuer. Also vermute ich mal, wenn wir da weitergehen, schauen wir erscht mal da auf. Vielleicht findet man da noch irgendwo einen Setzling oder so. Jetzt hintere. Ja. So, wir haben einen verbesserten Wurfspeer, Giftwurfspeer gefunden. Den nehmen wir natürlich. Macht mehr Schaden und vergiftet mehr wahrscheinlich. Da hinten is a Hund. Ja, is schon recht. Mach Sitz. Aua. Da is a Truhe. Ja, da wo der anner vorher gestanden is, okay. Großer Mana-Steinklumpen, okay. Mehrstößige Armbrust. Frage, im Rezept steht a Knoblauchzehe. Ich würd doch a mehr reintun, oder? Du, ich kann das ehrlich gesagt net sagen. Ich iss eigentlich net recht viel Knoblauch. Die meisten daten jetzt wahrscheinlich sagen, ja. Wer fuchtelt denn da rum? Da is a Setzling, das war gut für uns. Is da a Bossraum? Is jemand dahinter, ja? Ich glaub, dass das a Bossraum is, bin ich ehrlich. Bin aber a so ehrlich und sag, dass ich jetzt den ganzen Weg da net nochmal rennen möcht. Deswegen tun wir uns da en Setzling her. Damit nix passiert. Und dann schauen wir mal nochmal ins Reich der Toten und gehen wir da hinten weiter. Irgendwo fuchtelt da so a Bogenschütze umeinander, aber ich weiß net wo. Ich bin so schön, ich bin so toll, ich bin der Anton aus Tirol. Wo der is, ey. Ich versteh die Frage net. So, is fit bei dir. Oder es gibt da einfach nur a Item, das kann a sein. Da hinten leucht auf alle Fälle irgendetwas. Ah, du schon wieder. Vor denen scheiß ich mir mittlerweile gar nix mehr. Der lebt noch. So, was haben wir da? A heilige Quintessenz. Ja, schau her, hat sich ja gelohnt. Ja, perfekt. Dann gehen wir jetzt zurück, schauen wir, was in der Tür ist und werden uns wahrscheinlich von irgendeinem Boss verdreschen lassen müssen. Because that's how Souls-like work. Okay. Ja, is fit, grad vom Friseur beziehungsweise Essen gekommen. Sehr schön. Ich hoff, du hast einen angenehmen Mittwoch gehabt. Ja, Usain Bolt. Sprinten wir durch bis zu unserem Setzling, den wir grad gemacht haben. Haben wir eigentlich relativ gut klargekommen jetzt. Okay. Dann schauen wir mal, was hinter derer Dier sich verbirgt. Ich vermut mal nix Guts. Warum wundert mich das net, dass die Kirche am Arsch is? Ja, mein Mittwoch war locker flockig, von 7 bis 10 kackelt und jetzt 1,5 Wochen Urlaub. Nice, sei. Verdient. Genieß es. Mach dir a schöne Zeit auf jeden Fall. So, jetzt schauen wir mal, was da Phase is. Es is a Bossraum, right? Also wenn das kein Bossraum net is, dann weiß ich's aber auch net, gell? Irgendwer schnauft da schwer. Wer schnauft denn da so schwer? Ich bin mir net sicher, ob ich da interagieren will. Hab nix anderes erwartet. Leidenschaftliche Jägerin Lirene. Aua! Aua! Alter, war sie bei der UFC oder was? Verteilt Stiche, das ist unzauberhaft. Okay, und sie hat offensichtlich beim Minato Unterricht genommen. Okay, easy first try, bitch. Wer schnauft denn da in aller Herrgottsnamen? Haarfarbenergebnis is bei dir in die Bilder. Schauen wir dann an. Ja gut, da kann ich einen Setzling setzen, aber da hab ich jetzt keinen mehr. Lass mich raten, jetzt wenn ich ein paar Meter weitergehe, kommt da garantiert eine Laterne, wo ich machen kann, oder? Hundertprozentig. Das war schon drei oder vier Mal so. Zweite Phase, wo? Scheinbar nicht vorhanden. Ah ja. Gesättigter Kraftschädel, okay. Merci dir, Wert. Ja, da wird's dann wahrscheinlich außigehen, aber ich schau jetzt da trotzdem mal der Vollständigkeit halber rundum, weil. Ach, da geht's noch weiter nach oben. Ja, jetzt soll ich halt wissen, wo es weitergeht. Hey. Do geht's außi. Ah, okay, wart, Moment einmal. Herakles, habe die Ehre, grüß dich Gott. Alles fit bei dir? Wart einmal, do hammer aufgekommen. Moment. Yes, soweit, danke, bei dir? Alles. Oha. Soweit alles im grünen Bereich. Danke dir. Mir erkunden ma grad die Abtei weiter. Hab grad First Try den Sünderboss gemacht. Und jetzt schauen wir mal, wo's weitergeht. Okay. Okay, da gibt's jetzt mehrere Möglichkeiten, wo wir weiter müssen. Okay, das ist nice versteckt. Blutende Waffe. Okay, keine Ahnung, wo wir jetzt hiegehen sollten. Ach, hier war ein Setzling. Ah ja, dann easy. Ja, korrekt, GG, Bazi spielt nur noch Axt, bin auch mal am Überlegen, Waffen zu tauschen. Ich hab mir, die Axt hab ich noch gar nicht, wie lang spiel ich jetzt? Zwei Streams. Und ich find die Waffen eigentlich ziemlich cool. Muss ich gestehen. Aber ich werd jetzt wahrscheinlich auch bei der Axt bleiben, vermutlich. Weil, ja, weil die macht guten Damage, hat ein gutes Angriffspattern. Also warum eigentlich nicht? Ich wollt grad sagen, nur weil du hinter der Stauer stehst, heißt es noch nicht, dass du unverwundbar bist. Aber ich weiß halt jetzt ehrlich gesagt wirklich nicht, wo wir jetzt am besten weitergehen. Weil da vorn war's auch noch ausgegangen. Ich will halt nicht wieder irgendeinen Shortcut übersehen. Wisst ihr, wie ich mein? Da geht's auffi zu, da geht's obi zu, meine Fresse. Oh, was haben wir da? Ach, da sind zwei so heilige Binsen. Also kann man's einmal erleichtern. Easy. Oh, da haben wir einen Hebel. Ah, wahrscheinlich haben wir da jetzt sogar unseren Shortcut. Ah, da war der Setzling vom Bossraum vorher. Okay, ja gut, alles klar, verstehe, ich weiß, wo wir haben. Schild des durchdringenden Lichtes, ja, okay. Gut, mir hammer da zumindest einmal en Shortcut. Da geht's dann weiter auffi. Ich sag's eich ganz ehrlich, dann will ich jetzt da unten nochmal schnell schauen, was da unten weitergegangen is. Weil da hammer jetzt unsern Setzling herbaut, das passt. Brauchen mir jetzt erstmal nix. Die Gegner da hammer jetzt derweil mal alle getötet. Und dann schauen mir mal, wo's weitergeht, wenn mir da jetzt außischauen. Ich vermut mal, dass mir da hinten, wo mir grad waren, weiter müssen. Und dass das da eher was Optionales is. Ah ja, also. Ja, bei denen is es eigentlich komplett wasted, wenn ich da mei Immun verschwend, weil die halt ungefähr gar nichts aus. Ah ja. So, da kommen mir aus dem Reich der Toten raus. Das heißt, das werden mir da irgendwo brauchen. Wahrscheinlich da hinten hin. Jetzt mal schauen. Let me see. Oh, die hat auf jeden Fall einen Parasiten. Die Frage is, kann ich die trotz Parasit vergiften? Wahrscheinlich eher net. Der Parasit sitzt wo? Easy. Da sonst noch irgendein Gegner, der wo mir jetzt irgendwie ganz triggert anspringt? Wahrscheinlich net. Aha, da hinten gibt's auf alle Fälle irgendein besonderes Item. Das is gut zu wissen. Das werden mir auch holen. Sag ich, wie's is. Da waren mir unten. Ah ja, wo auch immer der jetzt her spawnt. Heilige Quintessenz, perfekt. Können wir uns quasi nur mehr Heilung holen. So, den ignorieren wir, der interessiert mich jetzt gar net. Dann wissen wir aber automatisch, wo wir weiter müssen. Okay, easy. Ja, perfekt. Dann da ich vorschlagen, teleportieren wir uns einmal schnell eben zurück. Lösen wir unsere heilige Quintessenz ein, weil da haben wir jetzt schon wieder zwei gefunden. Und dann gehen wir da weiter. Sounds like a plan. Wenn's mich fragst. Ja. Our holy work continues, Lampbearer. Es bleibt bei sieben Ladungen, aber jetzt haben wir 95 % Wiederherstellung. 5 % an 5 %. May Orius's divine radiance flow through me and into you. Nice, danke schön. Nehmen wir natürlich mit. Ich kauf jetzt nur schnell bei der Schmiedin. Ach, der is auch weg. Spend or be on your way. Golinda has no more use for you. Aha, jetzt bist du davor mit sintig, weil ich da alles gesagt hab, oder? You again. Okay. Kostet 1500, willst du mich verarschen, oder was? So, okay. Ressourcen sinnvoll ausgeben. Gut. Schaut doch perfekt aus. Lauft bisher ganz gut. Der andere randaliert schon wieder. Au, ja, den gönn ich dir. Aber mehr schon nicht. Gut, dann geht's da wahrscheinlich weiter. Ah, ja gut, mit einem Pfeil quer durch den Bauch, da haben wir schon runterlaufen können, hab ich mir sagen lassen. Ich find die Idee immer noch geil, dass der Boss zu einem NPC wird, der dir hilft. Ja, das, weiß ich nicht, hat's das schon mal gegeben? Ich glaub tatsächlich jetzt nicht. Oh, was haben wir da? Der hat einen Geist. Wo hat der seinen Geist? Was heißt sein Geist? Sein Parasit. Oh, einen sichern haben wir. Achso, ja, das ist wieder gleich wie vorher. Der vergiftet war er. Jetzt hast du aber Glück gehabt, gell? Was, der andere hilft ihm noch nicht einmal. Ja, das ist vielleicht ein Kamerad. Aber. Ja, gut, selig. Wie bei Pieta, ja, das, wie gesagt, das hat's so an und für sich, glaub ich, noch nicht gegeben. Nope. Gesättigter Kraftschild, okay. Gab's eine Erinnerung, okay. Es schaut nach einem Aufzug aus. Immer einmal um einen Aufzug umrennen, wenn's geht, Freunde der Sonne. So Spielerweisheit. Ring von Sankt Salonor, was ist das? Ein Ring, der einst von Sankt Salonor und von den heiligen Wächtern getragen wurde. Verbessert die Haltung und die Balance bei voller und beinahe voller Gesundheit. Okay. Aber die brauchen wir nicht. So, Freunde der Sonne, ich schau jetzt einmal schnell kurz, ob Frau Barzi schon heimgekommen ist. Ich hab zwar noch nichts gehört, aber, ne, ich schau einmal nach, weil nicht, dass irgendwas ist, weil die soll halt eigentlich schon lang daheim sein. Ich bin in 2 Minuten spätestens wieder da, ne? Kurzer Zwischenhinweis für euch. Schau mal nach, ob's noch kostenlos einerfolgen kannst. Das tät mir unfassbar schwer helfen, damit die Barzi Gang wachsen kann. Ne? Der Onkel Barzi, falls er noch da ist, der ist offstream dazugekommen. Das ist eine sehr zauberhafte Geschichte. Und check außerdem einmal meinen Discord-Server aus. Da kriegst du nämlich mit, wann ich live geh, mit was für einem Spieler und was für einem Tag und was für eine Uhrzeit. Ah, sehr zauberhafte Geschichte, wenn's mich fragst. Holt's euch was zum Trinken, was zum Knabbern, wie auch immer. Wir tun schon noch ein wenig weiter, so ist's jetzt nicht. Aber ich muss jetzt nur schnell kurz luren und dann bin ich gleich wieder da. Gebt's mir 2 Minuten, okay? Bis gleich. Ja, okay. Halt, falsche Szene, da müssen wir her. Okay, sie ist noch nicht daheim. Dann geh ich davon aus, sie wird dann schon irgendwann daherkommen. Das heißt für uns, wir tun jetzt da einfach einmal weiter. Gut. Den Aufzug benutzen. Ah, da ist eine Laterne, ja, perfekt. Überreste von Iorello, dem verfluchten Ritter. Vermute mal, dass da jetzt ein Main-Boss kommt. Wieder e riesige Tier. Und schon sei. Ja, Main-Boss. Oder auch nicht. Das Imperium. Was? Empyreum. Empyreum. Oha. Da hinten ist auf alle Fälle das Leuchtfeuer. Ja, da kannst einfach so rumrennen jetzt, oder was? Ja, das hätt mich jetzt auch gewundert. Ah ja. Alles klar. Schön, dass wir mal drüber geredet haben. Ja, das hätt mich jetzt, wie gesagt, schwer gewundert, wenn du da einfach. Mir nichts, dir nichts, hättest du rumrennen können. Alter, magst du sterben? Dragon Lucky, habe die Ehre, was zockst du? Lords of the Fallen schimpft sich das Spiel. Und habe die Ehre, grüß dich Gott, wie geht's dir? Und Kopf zu. Es ist schon wieder so. Danke für dein Following. Ja, das finden die natürlich äußerst witzig, wieder mit irgend so einem Schund zu beschießen. Üppiger Ring. Ah ja. Ja, ich versteh schon, auf was das das ausläuft. Da kannst wahrscheinlich eh straight durchrennen. Und dann bist du wahrscheinlich beim Boss. Und genau so werden wir's jetzt probieren. Die Laterne ist nicht umsonst so gesetzt. Bei mir ist alles gut. Schön, dass du da bist. So, wir nehmen jetzt einfach unsere Füße in die Hand und rennen. Mehr tun wir jetzt nicht. Und dann gehen wir da vorn durch die Tür durch. Und dann schauen wir mal, was passiert. Mach ein U-Sign. Ja, genau so machen wir das jetzt. Seelen haben wir nicht viel gehabt, interessieren uns jetzt nicht. Das Tor bewegt sich nicht, das ist schlecht. Okay, meine Taktik als U-Sign ist jetzt nicht aufgegangen. Okay, das Gebiet wird garstiger, als ich das in Vermutung hatte. Wobei, was ist da dahinter? Moment einmal, nehmen Sie. Ja, ja, ist schon recht. Verbreiten wir das Reich der Toten. Na, tolle Wurst. Gut, so, AFK, passt schon, Ripsi. Oha, da schau her. Wer wirft da jetzt mit irgendwas, ist die Frage. I've tried, Ermengarde. You know that better than anyone. I've tried for so long and in so many ways to make these people see that what I do is what's Ja, das ist schön, wenn ich schon wieder irgendwo hinspringen muss. And they have the temerity to question me, to condemn my actions. I wonder what you'd say to me now if you Hab ich das richtig gesehen, dass da... Du kannst einfach einen Sitzen hier rutzen, perfekt. The strength done. I will protect them, even if it Noch mehr Gegner, bitte? Alle, dort sin kein Zwang, Jungs. Alles gut. Schön, dass du da bist. Aber schön, wenn's wieder geht. Perfekt. Wie alt bist du? Ich bin 31. Mal Brickerl machen, okay. So. Ja, ja, die werden alle lebendig, is eh klar. Katalyst des verdorbenen Kindes. Ah, ja. Ah, da geht's jetzt auf Zeit auch noch, oder was? Ja, perfekt. Ich und Zeit, das hat noch nie gut funktioniert. Schon gar nicht, wenn da jedes Mal wieder irgend so ein Möchtegern-Zombie da spawnt. Ja, verpiss dich jetzt einfach, ha? Wie war's denn? Wo das Spiel zu zweit spielen? Ja, das Spiel verfügt über einen Multiplayer. Hab ich aber noch nicht probiert. So. Jetzt is da das Tor offen, okay. Das heißt aber gleichzeitig, dass ich da jetzt einmal rosten werd. Perfekt. Das kannst aber am Blöden verzählen, dass nicht mindestens einer von denen lebendig wird. So der Darth Vader, oder was? Ja, das war klar. Au! Au! Ach, es hat. Ja, ja, ich weiß schon, was das für Gegner sind. Da haben wir doch einen Doppelboss gemacht gegen die. Ebenfalls im First Try. Oder im Second Try, weiß ich nicht mehr. Alter, die wird fast geone-shottet. Ach, die Gegner musst auch zu zweit gleich. Ah, okay, ja gut, die zählen da auch da als Paar. Okay, fuck, die Tickets für Slaughter to Prevail im Backstage haben einfach noch nicht ganz 2 Tage aus. Okay. Ja, bei so Konzerten musst du eigentlich aber relativ schnell sein, mein ich, gell? Ich bin einfach froh, dass ich meine Metallica-Tickets gekriegt hab. Sag ich dir, wie es ist. Okay, da geht's quasi schon mal weiter. Zumindest nicht auf den ersten Blick. Okay, da werden die zwei halt wahrscheinlich auch lebendig werden. So, wer von euch? Hä? Wer von euch? Imperium Kirchenschlüssel, okay. Au. So, dann schwächen mer die emol ab. Hey, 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 jetzt ganz langsam is zwar Kuppenbrunzer. Gut, dass unser Heilung schon so stark is. Halt's Maul. Ja, das möcht aber aa moanen, gell? So, jetzt hammer den Schlüssel gefunden, mit dem mer vorn durch das Tor durchkommen. Das heißt, mir machen das jetzt folgendermaßen. Mir rosten da, teleportieren uns an die anner Latern vorn und dann laufen mer wieder durch. Und dann müsst's passen. Hoff ich. Okay. Ja, aber ich hätt mir tatsächlich net gedacht, dass es gleich so schnell geht. Ja, so Bands, wenn recht gefragt han, dann is das unfassbar. Ich mein, das klassische Beispiel is halt einfach Rammstein, die wo innerhalb von einer Viertelstund alles, da wo alles ausverkauft is. Aber gnadenlos alles ausverkauft. So, schließen mer mal das Tor auf. Was auch immer uns jetzt erwartet, ich weiß es nicht. Also kannt ich einfach aa so mitspielen. Bei mir jetzt tatsächlich net, weil ich das Spiel net im Multiplayer spiel, sondern alleine. Aber bei andere oder halt mit Freunde mit Sicherheit. Da mein ich, rennen mer jetzt aa mal durch. Weil da sowieso ein Boss kommt. Bin ich mir eigentlich ziemlich sicher. Ja gut, jetzt hammer keinen Überrestsamen mehr, das is ein bissel schlecht für uns. Ja, da is ein Boss. Dann werden mer uns dem einmal stellen. Okay. Aberrant child, you will know peace. Oh na. Das is ein Mieze. Das is eigentlich net gut für uns. Justitia, Kleriker, strahlende Wächterin. So wie der Boss kämpft, hat die definitiv zwei Phasen. Haha. Aua. Heilige Gegner han gegen Gift massiv anfällig. Ah! Ich hab den Braten schon grad was gemacht. Alter, die Muse. Jetzt chill du mit deinem Kniescheiben. Und jetzt lasst mir überhaupt keine Luft nicht zum Schnaufen. Oh, die nervt. Ich kumm grad net an se an. Grad losst's mer ko Luft net. Is mer awwer ehrlich gesacht wurscht, weil ich wirf die einfach mit Hacke kaputt. Awwer des war noch net der eigentliche Boss. Ja, des war klar. I will incinerate your soul with holy fire for this profanation. Ah ja. Lowly blasphemer! Okay, Houston, wir haben ein Problem. Die eigentliche Frage is, warum hat sie die jetzt grad, ja. Is die jetzt glitcht oder was? Hä, hallo, warum wehrt sich die nimmer? Ja, okay, komm, so mal. Freunde, ich hab jetzt keine Ahnung, was des war, awwer des war obviously, ganz obviously war des e Bug. Ja, die is nimmer so ganz fit jetzt, des is ja klar. Läutet das Leuchtfeuer. Okay. Ja gut, first try. Ich versteh die Frage net. Ja, des war awwer e Bug. Des war e Bug. Die steht uff emol nur noch do und macht gar nix mehr. Awwer ich weiß net, was ich do gemacht hab. Keine Ahnung. Nummer 5 von 5. Ah, jetzt is bei uns in der Kathedrale e rotes Feuer. Make your cut, Irmengard. Okay, Andenken an Justitia, die Kleriker, die strahlende Wächterin. Okay, die is am Arsch. Hammer schun festgestellt. So, wie kemmen mir jetzt zurück? Erst emol gar net, oder was? Okay, auf alle Fälle in unserer Kathedrale ist irgendwas gewaltig im Argen. Ja, über unseren Hut ist jetzt ein rotes Leuchtfeuer aufgetaucht. Was auch immer das bedeuten mag. Ah, da können wir da aufsperren. Gut, ich nutze jetzt da einfach aus dem Inventar die Überrestmotte. Dann können wir nämlich an unser letzte Latern zurück. Okay. Dann dän wir da mal schnell aufwerten. Machen wir da voll. Ja, und wo dän wir den letzten noch hin? Ja, komm, in Stärke. Achso, geht gar nicht mehr weiter. Okay, na gut. Was für Stufen haben wir jetzt eigentlich? Stufe 96. Okay. Ja, dann schauen wir mal, was bei uns im Hut los ist. Ich glaub fast, dass unser Priester, der wo uns da am Anfang aufgegabelt hat, dass der der eigentliche Widersacher ist. Okay, nix, okay. Schauen wir mal, was der Capo zum Sagen hat. The Book, Crusader. Okay. Ah, warte mal, ich glaub, ich weiß, ich glaub, ich weiß, ich glaub, ich weiß, ich glaub, ich weiß. Moment. Ich glaub, ich weiß, wo wir hin müssen. Da, wo wir, also quasi nicht da, wo wir Pieta bekämpft haben, sondern auf der anderen gegenüberliegenden Seite. Ich glaub, dass wir da hin müssen. Weil da war nämlich auch noch eine riesige Tür. Aber jetzt muss ich nur noch mal schauen, wie wir da hinkommen. Jetzt sollen wir schnell luren. Heiligtum, Grabstätte, Dorf. Ja, das sollte ich halt wissen, wie wir da hinkommen, gell? Ja, da werd ich schnell laufen müssen, das hilft eh nicht. Da muss ich schnell laufen, dann hilft's eh nicht. Weil ich jetzt nicht auswendig weiß, mit was für einem Ding, dass ich mich da hinporten kann. Außer, Moment. Wir haben da eine Treppen uff. Stimmt, wir haben doch da eine Treppen uff zugelegt. Das müsste eigentlich gehen. Wir haben ja da mehrere Verbindungen geschaffen. Ja, da hinten ist jetzt das Leuchtfeuer. Und ich vermute mal, da können wir hin, indem man da hinten durchgeht. Gut, dass die so wenig Schaden machen mittlerweile. Okay, da geht's auch nicht rein. So, mal schauen, irgendwie muss ja da dann weitergehen. Okay. Moment, das Leuchtfeuer is ja dann da dahinter, oder? Das is dahinter, definitiv. Aber wie komm ich von da weiter? Da hinten is das Schneegebiet, da hinten war die Abtei. Okay, das war jetzt so net geplant. Ja. Sollten wir uns vielleicht mal mit den NPCs unterhalten, was die so zum Sagen haben. Gut, sie net. Der is das offensichtlich wurscht. You, with all the assistance I've given you so far, it's time you return the favor and do something for me. I was minding my own business up by some barbarian with a hammer, more animal than man. He fled when he saw he was no match for me, but only now do I realize I must have dropped my book. I won't find it. Ja, okay, das sind Questlines, um die kümmern wir uns jetzt net. Is das net Oberkalrak gewesen? So wieder da, WB Ripsy. Stimmt, das kann natürlich auch Oberkalrak gewesen sein. Du kannst jetzt gar net einmal so Unrecht haben. Das müsst das gewesen sein. Schauen wir ihm halt einmal nach, ne? So allzu weit fein kann's ja dann net. Aha, komischerweise is nämlich da jetzt zu. Aha, da schau her. Mister Verb, das gibt ein Plus, das is dir hoffentlich bewusst. Okay, I see what it is, man. Okay, das mit Oberkalrak hat auf alle Fälle gestimmt. Aber wir müssen von der anderen Seite kommen. Das geht über den Weg, den ich grad eben gegangen war. Dann kommst wieder außen um. Nach Adam und Riese. Genau, das war da entlang. Das hat schon passt, also. Das heißt, wir müssen da außer. Dann da durch. Und auf oben, ja, und dann müsste man da irgendwie hinkommen. Rein theoretisch. Das probieren wir jetzt einfach. Ein bissel Zeit haben wir ja noch. Also ich meine, mich erinnern zum kenne, dass wir da richtig haben. Weil da fliegt nämlich auch die Asche rundum. Und wenn mich nicht alles täuscht, haben wir da nämlich letztes Mal noch aufgekommen, wo wir das letzte in Oberkalrak unterwegs waren. Den Hautabzieher lassen wir jetzt einfach mal da liegen. Machen wir jetzt einfach einen Use ein. Jetzt kommt der schon wieder. Was der, wenn sie halt einmal stehen tät. Ja, wenn du halt einmal stehen bleiben darfst und nicht einmal abhauen darfst, wird's eh kein Problem. Ah, so, jetzt hast du einen Parasiten auch noch, oder was? Ich hätt jetzt gerne mal Info, wo der scheiß Parasit ist. Okay, der hat sich jetzt schon dreimal, hat uns der jetzt schon angegriffen. Wo ist denn dem sein scheiß Parasit jetzt bitte? Wo ist denn der? Das gibt's ja nicht, wo ist denn der? Ach, der kriegt eh Schaden. Ah, lol. Ah, jetzt fliegt er wieder wahrscheinlich, oder? Ah ja, perfekt. Der ist so lästig, ehrlich. Das ist so ein lästiges Arschloch, ich kann's nicht sagen. Aber wenn ich von Anfang an weiß, dass er Schaden kriegt, dann greif ich noch. Ich mein, bin die ganze Zeit auf der Suche nach seinem Drecksparasiten und dabei kriegt er eh Schaden. Beziehungsweise ich glaub sogar, dass du da vorher irgendwo kannst du die Wurzel außerziehen, dann regeneriert sich der nämlich nicht ständig. Ja, klar, wir fangen nämlich jetzt jedes Mal wieder von da an. Das heißt, warte mal, ich hab einen Setzling, das ist gut. Das heißt, mir werren mer jetzt die Zeit nutzen, werren mer den Weg clean spellen bis dahie, so weit möglich. Und werren mer dann an entsprechender Stelle en Setzling mache. Beziehungsweise bevor ich das tu. Ich renn jetzt nochmal genauso durch wie grad eben und schau, ob dieses Arschloch nochmal kommt, weil das war nämlich bisher immer so, der ist einmal auftaucht und dann hat er sich wieder verpisst. Wobei ich mir fast sicher bin, dass er jetzt regelmäßig kommt. Oder dass jetzt der Zeitpunkt ist, wo man besiegen muss. Zumindest kann ich mir das vorstellen. War halt auch wieder nicht so plant. Ich wollt einfach nur runnerklettern. So, das wollt ich von Anfang an tun, nicht springen. Ja, da scheiß ich da wieder nicht rein, weil da wieder ein Gegner umeinander steht. Perfekt. Verpiss dich halt. Boah, okay, jetzt. Okay, jetzt nervt's. Jetzt nervt's grad gewaltig. Verpisst eich halt jetzt mal. So. So, die Frage ist, kommt er jetzt nur mal? Ja, okay. Den Boss muss man jetzt quasi besiegen. Okay, gut. Give me that lamp. Waren gute Hits. Kommst du denn? Ja, nice. Schön, dass du hinter mir auftauchst. Gut, das hätt mich jetzt aber auch gewundert, wenn der nicht noch extreme Phase hat. Boah, die Heilung hat mir jetzt wieder absolut null geholfen. Der kriegt aber weniger Schaden. Ist ja anstrengend. Ja, perfekt. Jetzt wird mir die ganze Gesundheit genommen, oder? Ah, nicht einmal. Maul. Oh, stirb, du Arschloch. Der war anstrengend. Andenken an den Lichtschnitter. Der regeneriert seine Gesundheit, die Sau. Ja. Das Arschloch regeneriert so gnadenlos seine Gesundheit. Aber ich sag das, wie's is, ich bin froh, dass ich ihn weiter hab. So, neuer gebrauchter Kühlschrank ist in der Bude und Semcros haben endlich mit den Katzen ein wenig spielen können. Ah, hast Besuch gehabt? Sehr schön. So, aber jetzt ist die Frage, wo geht's jetzt so weiter? Wahrscheinlich da hinten, oder? Da war das Leuchtfeuer. Dann müssen mer wieder irgendwie do ummikommen. Ja, so quasi net, okay. Des wär doch normalerweis do lang, oder? Ja, do schaut's gut aus. Ja, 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 ja. Genau, weil do is dann jetzt nämlich do die Dier versperrt. Ja, und sie, ey. So, mache mer nochmal frei. So, des heißt, mir könne do durch und könne do jetzt wieder die Lampen aktivieren. Nice. Aa net schlecht, dass du's dann von hinten einer spielen musst, sozusagen. Ja, do hat keiner Absperrbandel um des Loch rum gemacht. Des heißt, do fallst du mal ganz schnell gnadenlos in den Tod. Wenn du net aufschaust, wo du hintatscht. So. So, jetzt hammer do. Aber wie geht's weiter? I won't make the same mistake again. Ah ja. Chillige Musik. Erinnert so e bissel an Witcher. Alter, komm, chill dei Knierscheib. Sterb net. Ja, schön, ich hab jetzt ungefähr gar nix gesehen. Alter, is des Verarschen jetzt oder was? Ich seh halt nix. Immer aus der Sonne. Easy. Hammer schon mit schlimmere Bosse zu tun gehabt. Okay, do geht's aber aa net weiter. Do aber aa net. Ja, kann ja nix, des war Blindgänger. Kann ich net ahnen, dass ma an der Wurzel e Dier aufsperren kann. Gut. Dann sperren ma mal auf. Ich weiß zwar net, wie ma die aufsperrt, ob jetzt mit der Goasack daherkommt. Totenschädel an der Dier. Wo sin ma jetzt? In Transsilvanien oder was? Ja, perfekt. Aha, okay. Ja, gut. Es is zwar jetzt e bissel ungeplant, das Ganze, aber jetzt schauen ma mal noch schnell in unsere Kathedrale, was ma von dem Schnitter für Bosswaffen kriegen könnten. So, mal luren. Ich schätz mal, wenn er Bosswaffen hat, Skelette mit Geschick wahrscheinlich, also nix für uns. Und e Rüstung wird er wahrscheinlich auch keine haben. Und e Auge haben ma auch noch gefunden, nice. Okay, ja gut. Schwächungsschaden haben ma jetzt leider keinen. Ich schleich mich dann mal, einen schönen Abend noch und bis bald. Wert, mir haben ma gleich fertig. Danke dir fürs Dasein. Ich wünsch dir e angenehme Nachtschicht, I guess. So, schauen ma mal schnell. Das haben ma gefunden. Boah, leck, was haben ma denn da alles? Okay, das sind Agilitätswaffen. Verderbtes Schwert der Justitia Clerica. Da gibt's dann noch die Rüstung, aber die is für uns eher net brauchbar. Waffen schauen interessant aus, aber es is halt auch nur e Deskalierung. Deskalierung auf Stärke und macht aber dafür Heiligschaden. Okay. Was hat der Schnitter? Schwert des Lichtschnitters. Rechte Hand, linke Hand. Okay, das is quasi Dolchwaffen. Dolch des Lichtschnitters rechts und links. Ein Speer. Ja, das skaliert alles mit Agilität, das war eh fast klar. Sei Rüstung gab es auch, die bringt uns aber nix. Und was haben ma da noch? Irgendein Inferno. Ja. Na gut. Highlander, habe die Ehre, alles gut bei euch? Ja. War jetzt grad e bissel anstrengend. Wir haben jetzt, glaub ich, innerhalb kürzester Zeit drei oder vier Bosse hintereinander gemacht. Aber so, alles gut. Ich hoff, bei dir auch. Und wir haben ja jetzt im letzten Gebiet angekommen, sozusagen. Ne? Sag ich aber auch, wie es is, Freunde der Sonne. Es passt jetzt zeitlich genau und ich muss sowieso in spätestens einer halben Stunde weiter. Und deswegen werden mir da an der Stelle für heut einen Cut machen und schauen uns dann dafür beim nächsten Mal wahrscheinlich sogar das komplette Spiel, also werden wir wahrscheinlich nächstes Mal komplett fertig damit. Wir haben ja jetzt in Ober-Calrath einen letzten Abschnitt freigeschaltet, da wo jetzt, also quasi, wir haben jetzt die fünf Leuchtfeuer gereinigt, das, was eigentlich unsere Mission war. Und jetzt ist noch ein sechstes dazugekommen. Und Optio, habe die Ehre, grüß dich Gott, wie geht's dir? Alles fit bei dir? Schön, dass du reinschaust. Oder wahrscheinlich schon die ganze Zeit da bist, aber morgen erst mal frei, dito der Highlander, da schließ ich mich an, ich hab Freischicht. Aber wo bin ich stehe geblieben? Es wird so werden, also mir haben jetzt fünf Leuchtfeuer gereinigt. Mir haben jetzt quasi vorher noch en Main Boss besiegt, der war leider glitchy. Da hat 's Spiel en Bug gehabt, da kann ich nix dazu. Das war ein Free Win dann für mich in der zweiten Phase. So mag ich eigentlich net gewinne, aber was soll ich mache? Es hilft halt net, das Spiel ist irgendwie, da hab ich irgendwie en Bug ausgelöst oder hat der Boss generell nur en Bug? Ich weiß es nicht. Aber das nemme mer halt so mit. Quasi fünf Leuchtfeuer gereinigt, dann ist ein sechstes Leuchtfeuer aufgetaucht. Der ist jetzt quasi in Obercalrath, haben wir jetzt uns da ein bissel umschauen müssen. Und da haben wir jetzt den Schnitter endlich K.o. gehaut nach dem zweiten oder dritten Mal. Der, wo net ganz so angenehm war zum Mache. Aber ja, und jetzt haben wir quasi in den letzten Abschnitt, schätze ich mal, oder in einem weiteren Abschnitt und den schauen wir uns beim nächsten Mal an. Vermutlich am Sonntag, aber ich weiß noch nicht genau wann. Da sag ich enk aber noch Bescheid. Das heißt wahrscheinlich für euch und für mich und für uns, besser gesagt, nächster Stream Lords of the Fallen Finale. Und dann gibt's wieder andere Spiele. Dann fahren wir wieder zweigleisig, dann fahren wir wieder ein Spiel so und ein Spiel so. Beziehungsweise werd mer dann, je nachdem, wenn wir fertig werden, ich geh jetzt mal davon aus, wir werden am Sonntag fertig damit, gibt's ab nächster Woche erst einmal eine Wunschspielwoche. Wir haben zwei Wunschspiel-Requests offen, einmal vom Weibier und einmal vom Prof. GSC Hubst. Aber da schauen wir dann, wenn's soweit ist. Lies of P geht dann auch weiter und dann fangen wir zeitgleich mit Assassin's Creed Mirage an. Und dann passt das auch wieder, hätte ich fast gesagt. Genau. So ist jetzt Stand der Dinge. Aber ich weiß ja nicht, was jetzt noch kommt. Es kann sein, dass wir nächstes Mal auch noch nicht fertig werden, aber grad einmal so für euch ein bissel. DBZ-Soundtrack, yes. Heut hab ich mal wieder die andere Playlist reingehaut, weil ich Bock drauf gehabt hab. Genau. Ansonsten, ja. Es wird jetzt aber, glaub ich, auch langsam Zeit, dass Lords of the Fallen fertig wird, ganz ehrlich. Ich bin jetzt dann auch froh, wenn wir wieder was anderes spielen. Der Prof hat aktuell kein Internet. Oh, Mister Price, habe die Ehre, abgesehen davon. Und danke für die Info, das ist gut zum Wissen. Dann werd ich mit dem Prof sein Spiel auf alle Fälle noch warten, bis der mal wieder Internet hat, weil es soll er halt dann, wenn möglich, schon sehen können. Ist aber hoffentlich sowieso klar. Genau. Na, also wie gesagt, ich bin jetzt dann irgendwo auch froh, dass wir mit Lords of the Fallen fertig werden. Wie gesagt, das Spiel ist super geil. Ein paar wenige kleine Abstriche werde ich machen beim Fazit. Die werde ich machen müssen, das hilft nicht. Aber ich freu mich dann tatsächlich auch, wenn ich vor allem, also ich hab jetzt dann schon langsam auch richtig Bock, mal das neue Assassin's Creed zum Spielen. Da wart ich jetzt eigentlich schon die ganze Zeit über drauf. Mit Lies of P möcht ich auch weiterspielen, das müssen wir noch fertig machen. Da hab ich keine Ahnung, wie lang das noch geht. Und nach Lies of P, wenn das dann fertig ist, Freunde der Sonne, dann wird's punktetechnisch interessant, weil dann, Freunde der Sonne, nach Lies of P kommt Hardcore Nuzlocke. Also wahrscheinlich Pi mal Daumen relativ pünktlich zur Weihnachtszeit. Ja, müssen wir mal schauen. Also es ist schon ein bissel was geboten die nächsten Wochen, Tage. Natürlich immer mit der Prämisse, wie es mit der Baustelle ausschaut. Ne? Aber so grundsätzlich schreibt's enk mal auf die Agenda: Lies of P, Assassin's Creed Mirage, Pokémon Hardcore Nuzlocke, zwei Wunschspiele, einmal Devil May Cry von YBO. Da weiß ich allerdings noch nicht, welchen Teil wir da spielen. Vermutlich den ersten, der wo, glaub ich, ich bin mir nicht sicher, ich glaub, zur PS2-Zeit rausgekommen ist. Da hat's aber ein Remaster gegeben. Da gibt's auf Steam, glaub ich, gibt's alle drei Teile für 8 Euro oder irgendwie so. Und der Prof hat Inside gerequestet am letzten Stream von Madison, wo wir mit Madison fertig geworden sind. Besser gesagt, das Spiel kenn ich per se gar nicht, aber schauen wir uns natürlich auch. Also natürlich erst dann, wenn der Prof wieder Internet hat. Das ist, ne? Das ist auch klar. Genau. Ansonsten seh ich jetzt eigentlich nix. Außer das, was der Sei schon in Chat einergerotzt hat. Einmal bei meinem Discord selber gern vorbeischauen, einmal auf YouTube vorbeischauen bei die VODs. Vielleicht ist da irgendein Projekt dabei, das was du gerne mal anschauen darfst. Gern noch einmal mein Merch auschecken. Für den mach ich eigentlich überhaupt keine Werbung nicht, warum auch immer, aber vielleicht findest du da auch irgendetwas zu Weihnachten. Schaust du mal nach, vielleicht ist da was dabei für die. Genau. Und ansonsten haben wir für heut durch, Freunde der Sonne. Ich weiß schon, hören wir heut ein bissel eher auf, aber das passt jetzt einfach vom Cliffhanger her perfekt. Ich mein, das ist schon in Ordnung so. Ich muss auch ganz ehrlich sagen, jetzt so drei, vier Bosskämpfe auf einmal, das ist halt dann auch nicht ohne. Ja? Aber es hat schon passt. Gut. Dann schau ich jetzt einmal, wer live ist. Vorher mein Handy so im Flyby gesehen, dass da ein paar Live-Meldungen gekommen sind. Und ich glaub, wir gehen heut einmal wieder zum Zordon. Beim Zordon waren wir schon unfassbar fucking lange nicht mehr. Und ich glaub, der freut sich, Freunde der Sonne. Der Sordunk freit sich, der kommt auch aus Bayern. Bei dem schau ich sauber selten zu, weil ich einfach net dazukomm. Der macht viel Retro-Zeug, ich glaub, der spielt halt Zelda, wenn ich's richtig seh. Na, is net Zelda. Is irgendein, doch, is Zelda. Link to the Past. Auf der Original-Hardware, ne? Also nix Remaster, nix Remake, sondern Original SNES oder NES, ich weiß net, wo das erschienen is. Also beim Sordunk bitte ein bissel Liebe da lassen, der dät sich wirklich narrisch freuen drüber. Sind wir ein bissel freundlicher zu ihm, ihr wisst es eh. Kostenlos folgen hat noch keinem weh da. Und es hilft ihm mit Sicherheit auch weiter, genauso wie's mir weiterhilft. Also gern noch kostenlos auf den Follower drucken, wer's noch net da hat. Wie der Lucky und der Onkel Bazi. Also es is irgendwie grad so lustig, weil einer jetzt in der Community gefollowt hat, der wo Onkel Bazi heißt. Und es is net mei Person, die wo damit gemeint is. Find ich cool. Genau, also gern noch auschecken, wer's noch net da hat, das tät mich narrisch freuen. Schauen wir mal, vielleicht kriegen wir heuer die 400 noch voll. Das wird zwar eine ganz gewaltig anstrengende Streck, aber vielleicht schaffen wir die 34 Follower noch bis zum 31.12. Mal schauen. 400 Follower im neuen Jahr, das war schon heftig. Aber gut, das ist Zukunftsmusik. Gut, wir haben noch einen Raid Command. Den tu ich jetzt schnell rein. Für Subs, für Non-Subs, ihr kennt es eh, einfach kopieren und dann beim Sordunk einfügen. Ich wünsch euch einen schönen Mittwochabend. Ich schau mir jetzt noch ein Tennis an. Heut spielt der Zverev. Lass ich mir net entgehen. Und wir hören uns dann sehr wahrscheinlich wieder am Sonntag. Wie gesagt, wann genau, sag ich im Discord Bescheid. Wahrscheinlich am Freitag irgendwann. Okay? Eine schöne Restwoche euch und ich sag jetzt einmal vorsichtig bis am Sonntag und merci wieder fürs Dasein und für den Support im Allgemeinen. Vielen lieben Dank. Haut's euch rein, viel Spaß bei Zelda und pfiat eich, habe die Ehr.